Eine von den stärksten Eindrücken von jenen Jahren in Moskau ist gewesen die Bücherausstellung, was die israelische Vorsteherschaft hat organisiert einmal. Ich meine, also das ist gewesen im 89. Jahr. Und ich bin gefahren mit etlichen jüdischen Chaveren von meiner Universität. Ich habe sich gelernt in Moskauer Universität. Ich habe gelernt Journalistik. Gewollt werden ein Journalist wie meine Mama. Und wir sind gegangen zusammen. Und es ist gewesen sehr stark für mich, weil die Ausstellung hat zugezogen tausender Menschen. Und Moskau hat gehabt mehr als 200.000 Juden damals. Und die dosige Juden sind gestanden in einer langen Reihe. Und ich habe sich zugeschlossen zu dem Reihe und plötzlich habe ich verstanden, dass alle, was stehen herum mir, sind Juden. Es ist gewesen so interessant zu gucken auf sie. Und also herum bin ich gestanden, ich meine, mehr wie eine Show, bis wir hat uns rein in dem Saal, wo die Ausstellung ist gewesen. Und dort hat man ausgestellt verschiedene israelische Bücher auf Ivrit. Aber die Oasis sind noch gewesen dieselbe eigene Oasis. Und für mich, das ist gewesen mamisch ein wilder Chiddisch. Versteht sich, dass ich habe ja gewusst, dass sie da eine Sprache, Ivrit, aber keinmal habe ich nicht getracht, dass das ist so neuend zu den Sachen, was seien meine Sachen. Und plötzlich sehe ich die dosige Bücher. Ich prüfe lehnen die Titeln und einmal sie bekommt sich ja, einmal sie bekommt sich nicht. Das ist wild neu und euch neuend. Ich bin gestanden dort verzweifelt und plötzlich ist es zugegangen zu mir auf Frau und gefragt auf Russisch. Sie interessiert sich mit den Büchern. Und ich habe nicht gewusst, was zu entfernen. Und sie hat gefragt, sie will ich lernen Ivrit. Und ich habe gesagt, Mistome. Und sie sagt, so, ich habe Matone für dir. Und sie hat mir gegeben ein ganz Päckl von Lernbücher auf Ivrit. Ein Wörterbuch, eine hebräische Grammatik, also ein russisch-hebräische Lernbuch. Und ich bin raus mit dem dosigen Päckl von der Ausstellung und ich gedenke es wie heint. Ich gehe rein in Metro und ich sitze und ich öffne die dosige Bücher. Und plötzlich da fühle ich sich der Weitersicht von den Menschen herum. Ich meine, also in jedem Moment bin ich geworden ein anderer Medina Bechlal. Vor dem mein Leben ist gewesen ein Teil von dem allgemeinen Leben. Es ist interessant, es ist gekommen durch die dosige hebräische Bücher, wo es die Oasis sind gewesen. Eigene jüdische Oasis. Also zu Neufguss von verschiedenen Sachen, was ich vieles bis heutzutage. Das ist ein sehr wichtiger Moment in meinem Leben.